Hello, you're tuned into Interview Project Germany. Today we're meeting Edelgard. Edelgard lives alone in Glückstadt. Enjoy the interview. Ich bin Edelgard Andresen, bin 77 Jahre und lebe in Glückstadt. Richtig? Naja, und wie ich meinen Mann kennengelernt habe, ja, ich bin mit meinem Bruder, ich war einmal verheiratet, 1 Jahr. Und der hat angefangen zu trinken und dann habe ich Schluss gemacht. Ich hatte kein Kind, nichts von ihm. Und da musste man immer noch 1 Jahr warten, bevor man denn mit einem anderen durfte. Ne? Und dann bin ich mit meinem Bruder mitgegangen. Der ging freitagsabends immer in eine Gaststätte ein Bier trinken und dann bin ich mal mitgegangen. Und er saß dann mit einer anderen Frau da. Und dann sagte er, Mensch, das wäre seine Cousine. Und dann habe ich zu meiner Bekannte gesagt, Mensch, dann können wir ja ranrauschen. Ne? Naja, und wie alt war ich denn? 22 oder 23. Und ich hatte immer so dieses rotblonde Haar und ganz lang Pferdeschwanz. Und da hatte er sich in meine Haare verliebt. Ne? Naja, und dann haben wir uns dann ja aufgefordert zum Tanzen. Und nächsten Abend, wie wir uns getroffen haben, fragte er dann, ob ich seine Frau werden will. Dann haben wir uns im März kennengelernt. Im Mai haben wir uns verlobt. Und im Oktober haben wir den geheiratet. November haben wir den geheiratet. Ging schnell, ne? Ach, gar nichts. Da konnte man doch keine Antwort aufgeben. Ne? Aber denn seitdem haben wir uns jeden Tag gesehen. Jeden Tag. Ne? Bloß nachher war Pech, wie er dann 50 war, da wurde er vom Auto angefahren und dann hatte er Trümmerbrüche, alles. Ne? Aber trotzdem war er lustig. Er war Frührentner, ne? Und dann hatten wir uns das Haus gekauft für Kinder. Ich habe dann gearbeitet, bei einer alten Frau sauber gemacht, den Kindergarten sauber gemacht. Nachts habe ich Krabben gepult und all sowas. Ja, aber wir haben unser Haus schön bezahlt und konnten uns diese Wohnung nehmen und ich habe immer noch meinen Notgroschen. Ich kann gut leben. Vor 48 Jahren waren wir auch verheiratet, ne? Ist auch eine Zeit, ne? Und er saß dann auf dem Stuhl und sagte, ich glaube, ich mache das nicht mehr lange. Und da hatten wir noch 2 Jahre nach zur Goldenen Hochzeit. Und wir wollten noch die Goldene Hochzeit noch mitmachen. Die hatten doch schon gesagt, ihr kriegt hier einen Kranz, alles an. Und da wollte ich erst zu ihm sagen, ach Mensch, 2 Jahre wirst du ja wohl noch durchhalten. Ich denke, nee, sei mal lieber ruhig, ich habe nicht gesagt. Aber es stimmte, er hat dann auch keine 14 Tage mehr geschafft. Ne? Und dann ist er dann an Lungenkrebs gestorben. Lungenkrebs. Ich denke jede Minute an meinen Mann. Jede Minute. Auch wenn meine Tochter hier ist. Wir reden nur vom Papi. Es ist furchtbar. Da, wie ich seine Hand gehalten habe, habe ich ihm dann die Hand geküsst, so wie wir das im Bett machten, habe dann gesagt, ich liebe dich. Und da machte er die Augen zu und Mund zu und er war tot. Und ich muss sagen, also das war das Schlimmste, was ich erlebt habe. Klar, verleden sind wir Menschen, mit denen sie 48 Jahre verheiratet sind und immer schön gelebt und er war immer für seine Frau da, ne? War auch sehr eifersüchtig alles, aber da wusste ich, er liebt mich ja, ne? Und das war eben das Schlimmste für mich, wie er denn nicht mehr war, ne? Dann ist die Wohnung leer, alles ist leer, der Kopf ist leer, alles. Dann können sie auch nicht mehr weinen, gar nichts. Dann sitzen sie bloß, alles ist ganz, ganz schlimm ist das.